Ja, hallo. Ja. Verdammt clever. Nicht vergessen, das Tor zu öffnen. Thank you.
Einmal reinfallen, schäme dich. Einmal reinfallen, schäme ich mich. Oh nein, jetzt habe ich wieder diesen Fehler. Ah, geht doch. Ich habe keine Kontrolle mehr über meinen Charakter. Nee, geht nichts mehr. Na, das hatte ich ja noch nie. Ah, geht doch. Jetzt geht's wieder. Thank you.
hätte auch schief gehen können. Oh, zu früh. Ach komm. Mir reicht das jetzt hier. I doubt if the letter was a receipt. Rico Muerte had come to town to do more than just sort out family troubles. Exhibits number 1, 2, and 3. A briefcase of money, a sniper rifle, and an envelope with one word neatly printed on a folded piece of expensive paper. Mayor. It didn't sound like a mafia contract at all. It was too cold and too to the point. Uh-huh. Soll also der Bürgermeister umgebracht werden. Großartig, so liebe ich das. Nein! Hat sich selbst umgebracht, der Bastard. Ja gut, das war doof. Da hätten beide sitzen müssen. Das war auch doof, da hätten beide sitzen müssen. Das war auch doof, da konnte ich gar nicht schießen. Das war auch doof, da konnte ich gar nicht schießen. Ach komm, Leute. Jetzt reicht's langsam. Okay, weißt du was? Fick dich. Okay. Ich glaube das ja. Nein, das klappt nicht. Also, machen wir es so. Das wird sterben, danke. Nein! I doubt if the letter was a receipt. Mach was normal.
stylisch. Hätte ich mir einteilen sollen. Naja, hat mich eh erledigt. Korrigierung, die sind erledigt. Also ziemlich tough. Na gut. Es war schon davor ziemlich tough. Auf jeden Fall ist es langsam kein Wunder, warum Max im dritten Teil schmerzmittelabhängig ist. Da kommt ja noch ein ganzer zweiter. Und das ist ja schon Höllentrip für ihn. Gut. Aber schön, wie hier Abwechslung reingebracht wurde. Ich liebe es, wie die Kugel in der verfolgt wird mit der Kamera. Also wie die Kamera die Kugel verfolgt. Manchmal braucht das mit der Sprache ein bisschen. Bis der Sprachschöpf wieder funktioniert. Oh fuck! Das kann ich ja gleich wieder von vorne anfangen. Ja, genau. Jetzt wurde ich ins Kreuzfeuer genommen. Das dumme Gesicht siehst. Thank you.
war schon besser. Treffer voll. Der ist viel besser angebracht. Oder auch nicht. Ach, komm schon. Ja, das macht mich doch platt. Verflucht. Hey.
völlig verschwendet. Ich schluffe hier von Painkiller zu Painkiller. Also mehr ist irgendwie immer nicht drin. Ich traue mich gar nicht zu speichern, weil das überhaupt nicht wert ist. Und vor allen Dingen, ich habe zu wenig Schmerzmittel. Oh, das war ja clever. Aber, ne, konsequent sein heißt auch Holzwege. Sich an einem Holzweg begraben zu lassen. Ja, das ist besser. Komm, hier wird doch noch irgendwas Gutes sein. Was denn mit dem Container? Vielleicht, wenn ich... Ja, wenn ich dann nicht runtergefallen wäre. Das war knapp. Je näher ich den komme, desto wahrscheinlicher ist, dass er mich umbringt. Ja, desto wahrscheinlicher ist, dass ich auch ihn umbringe. Das ist das Gute. So, also nochmal. Ich will da rein. Auch wenn da nichts ist. Das ist kein Argument. Ja gut, das wäre dann auch einfacher gegangen. Ich wollte es halt stylischer machen. Beziehungsweise unrealistisch.
gesagt, ich habe nichts zu verschenken. Stellen lockern das immer ungemein ein. Oder so. Oh, da wartet eine Welle Gegner auf mich. Okay, das gehe ich anders an. Erstmal den weg. Unerbittlich. Lief doch am Anfang ganz gut, aber jetzt läuft das wieder scheiße. Dann sterbe ich gleich schon wieder. Ich habe doch schon fast wieder die komplette Energie eingebüßt. Extra bekommen, hätte. Mal sehen, wie weit ich komme. Ich guck mich mal in dem Lagerhaus um.
I had found Boris Dime's ship. Das war jetzt nicht wirklich nötig. Ach so. Ah, gut. Oh, bitch, please. Ja, habe ich mir gedacht. Schau dir mal an, wie ehrgeizig die sind. Na. Bin vorsichtig geworden mit diesen Schrotflinten. Die sind echt gefährlich. Die hauen mir schneller mein Lebenslicht aus, als mir das lieb ist. Ich frage mich gerade, ob ich da das austricksen kann. Ja, das klappt nicht. I had found Boris Dime's ship. Rust had crept over the sides of the cargo steamer a long time ago. Boris Dime would be on board. I'd have to smoke half of his crew to even get near the gangplank. Guns were probably being kept in the hold, buried amidst the rats and oily water. Echt gezieltere Schüsse abgeben. Das kann nicht so weitergehen. Thank you.
Oh shit. I had found Boris Dime's ship. Ich habe gedacht, das würde mir meine Überlebenschancen erhöhen, aber nope. I found Boris Dime's ship. Nein, du musst nicht zur Seite springen, Max, das reicht schon. Das fand ich jetzt irgendwie besser. Ich habe noch nicht diese Slow Motion richtig gemeistert, aber naja. Learning by failing, wie man so schön sagt. Rust had crept over the sides of the cargo steamer a long time ago. Alles klar. Es geht schon wieder los. Die schießen jedes Mal, wenn ich schieße. Oh shit. Nein, so war das nicht gemeint. Mann, ich hasse das, wenn die Gegner so nah kommen. Wenn die so nah sind, das krallt ich nicht aus. Das habe ich auch im Multiplayer schon immer gehasst. Dann drehen wir uns im Kreis und ich sterbe meistens. I found Boris Dime's ship. Schön aus der Distanz. Schön sicher. Und die machen genau das, was ich am meisten hasse in jedem Spiel. Wenn die mir zu nahe kommen. Ach komm!
I had found Boris Dime's ship. Wie oft habe ich den schon erledigt? Der tut mir langsam leid. Eines Tages komme ich mal in das Schiff rein. Eines Tages. Oh, den habe ich vergessen. Das will ich eigentlich nie, aber naja, was soll's. So, jetzt reißen wir. Angie, tell me, how much did Dime cost you? I bet it was more than his name. Max Payne. Right the first time. You're dead, punk. You sure you're not confusing me with Boris here? But you are right, of course. Pretty soon we should get together and have a talk. You son of a... Pissing Punchinello off was a dangerous game. But when people get mad, they make mistakes. I should know. That's where I wanted Punchinello, mad enough to trip over his own feet. Preferably into a grave. Oh, gemein. Das war doch ein Kopfschuss. Oh, come on. Oh, shit. Oh, fuck. Ja, das war auch ultra dämlich. Dime. Dime. Yeah. Dime. Ja, besser geklappt als man denkt. Ich muss den ein bisschen kennenlernen. Ich habe keine Zeit.
Dime. Geiler Run. Okay, ausnahmsweise, weil das der Boss ist. Okay, das ist besser. Oh, fuck. Ich habe immer schon Schwierigkeiten mit Granaten gehabt. Also nochmal. Ach meine Verfickte, jetzt habt ihr mal gesehen, wie die Kollisionsabfrage bei dem Spiel ist. Und ich werfe mich selbst in die Luft. Ja, war sowieso verschwendet hier. So ein Quark. Alles klar, alles klar, alles klar, alles klar, alles klar. Down the devil that Dime sent you. Komm her. Komm her. Komm her. Komm her. Besser geklappt, als gedacht. Ist auf jeden Fall niemals wirklich eine gute Idee, in die Räume zu gehen. Aber wenn ich jetzt von dem sterbe, dann kriege ich einen Anfall. Ja, ich sehe das. Ich sag doch, man kann von den normalsten Gegnern leicht aus der Fassung gebracht werden. Das hätte jetzt auch kein Wunder gewesen, wenn ich jetzt von dem erledigt worden wäre.
Das hätte mich überhaupt nicht überrascht. Kugel ist Kugel. You know how to handle yourself. Anybody who says different is calling me a liar. Glad that you're here. Collect all the guns and ammo you want. Meet me on the bridge afterwards. Oh ja. Oh, oh, oh ja. Nun reden wir aber. Dach alles. Did you get everything you need? Check. I owe you. Anything you need. This is my solo. When I'm through, Punchinello won't be anybody's problem anymore. Clear as vodka. But anytime you get between a rock and a hard place, just whistle. This could be the beginning of a beautiful friendship. You really get a bang out of this big-time gangster act, don't you? Even with all this firepower, I figured I couldn't get to Punchinello at his manor. I could only hope that he wouldn't pass a chance to hear me beg to see he's won. This is Max Payne. I want to cut a deal. Payne, you're a dead man. That's what everybody keeps telling me. I got your ship and her cargo. I want to meet. No pain, no gain. Capiche? You know my restaurant? Yeah, I know it. One out. Punchinello's restaurant had seen better days. Snow was falling like ashes from post-apocalyptic skies, but that was outside. Things would soon get hot in the Don's restaurant. I knew it was a long shot. Angelo Punchinello actually showing up, but there was no crime in hoping. Das halte ich auch für gespannt, dass er versucht auftaucht. Tja, es war eine Falle, wer hätte das gedacht? Wer hätte das nur gedacht? Also für damals verdammt geil. Ich find's halt immer so. Wow. Und diese Details, das Wagen dann rollt. Krass. Ich werde hier drin sterben, wenn das so weitergeht. Tja, der wollte wohl sein Schiff nicht zurück, ne? Wow, wow. Von einem Projektil getroffen. Na gut.
wissen ja, wie es geht. Ich weiß, wie es geht. Ihr auch, wenn ihr auch nicht. Vielleicht kann ich zum Zerstellen, dass ihr aufpasst. When Chinella was burning to get me, the feeling was mutual. He was trying to put out my flames with gasoline. Das hat echt Spaß gemacht. Solche Szenen wünsche ich mir mehr spielen. Mobsters have been guarding a real treasure. The way out of this disco inferno. There he is! The mobsters have been guarding a real treasure, the way out of this disco inferno. In der Ferne hört man sogar noch die Erschütterung. Da hatte die KI wohl gerade Mittag. Vlad had seen my smoke signals. The Mercedes was revving to go, almost drowning out the Banshee wail of the sirens. You coming?
We'll drop you off at the Punchinello Manor. Sounds good to me. When this is over, look me up. I could use a professional like you. I'll keep that in mind. The night groaned with cold. The garden lights flickered nervously. In their light, the falling snow was dead white before the darkness ate it up. I had heard the stories. The trio were mad dogs. They'd have hung the heads of their enemies over the manor gates if the capo had only let them. Punchinello wanted pain. He'd see the pain. The trick in my situation was that there was no trick, no matter what the movies tell you. No rules, no secret mantra, no roadmap. It wasn't about how smart or how good you were. It was chaos and luck. And anyone who thought different was a fool. All you could do was to hang on madly, as long and as hard as you could. Someone had graciously left the back door open for me and killed the guards. My money was on Mona. I knew the trio would be standing between me and Punchinello. I had read their rap sheets, thick as phone books. No one would be walking out of here alive. The numbing cold of the broken night had followed me in. Upstairs, the trio tangoed down the manor halls to the silent rhythm of their murderous hearts. The blood of their victims rust on their lips. Vince Mugnano, Pilot Providence, aka Big Brother, and Joe Deadpan Salem. The pistol was a frozen lump in my hand, piercing the skin, gnawing me to the bone. Oh, wir kommen langsam zum Höhepunkt.